seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der die Liebe war und die Geschenke. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeiten der Ewigkeit. Amen.
der sie uns als Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes gegeben hat, ist mit euch allen. Liebe Marienverehrerinnen, liebe Marienverehrer, liebe Schwestern und Brüder, unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, heilige Gottesgebärerin. So beginnt ein vielen vertrautes Gebet. Seit dem 17. Jahrhundert gibt es von München ausgehend die Verehrung Mariens als Patronin des bayerischen Heimatlandes, die sich des Landes und seiner Menschen annimmt. 1917 wurde das Fest der Patrona Bavariae zum ersten Mal in allen bayerischen Diözesen gefeiert. Jesus Christus ist das Ziel und der Endpunkt all unseres Glaubens. Maria geht mit uns auf diesen Weg. Sie stellt sich an unsere Seite, damit wir nicht müde werden, ihrem Sohn nachzufolgen. Stellen wir unser Leben unter den Schutz Mariens und rufen wir mit ihr zu Jesus Christus, unserem Herrn. Herr Jesus Christus, du eingeborener Sohn des Vaters, Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du wahrer Gott vom wahren Gott, Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du hast Fleisch angenommen durch den Heiligen Geist von der Jungfrau Maria und bist Mensch geworden. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott hat Maria erwählt, die Mutter des Herrn, die Mutter unseres Herrn zu werden. Und sie hat Ja gesagt. Zu unser aller Heil ist der Sohn Gottes durch sie in die Welt gekommen. Singen wir Gott für dieses große Geschenk durch Maria in Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Gütiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Wir verehren sie in besonderer Weise als Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes und bitten dich, bewahre uns unter ihrem mütterlichen Schutz vor allem Bösen. Gib, dass wir ohne Furcht dir in Heiligkeit und Gerechtigkeit dienen. Durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus der Offenbarung des Johannes. Der Tempel Gottes im Himmel wurde geöffnet und in seinem Tempel wurde die Lade seines Bundes sichtbar. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel, eine Frau mit der Sonne bekleidet, der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt. Ein anderes Zeichen erschien am Himmel, ein Drache, groß und feuerrot, mit 7 Köpfen und 10 Hörnern,
und mit 7 Diademen auf seinen Köpfen. Sein Schwanz fegte ein Drittel der Sterne vom Himmel und warf sie auf die Erde herab. Der Drache stand vor der Frau, die gebären sollte. Er wollte ihr Kind verschlingen, sobald es geboren war. Und sie gebar ein Kind, einen Sohn, der über alle Völker mit eisernem Zepter herrschen wird. Und ihr Kind wurde zu Gott und zu seinem Thron entrückt. Die Frau aber floh in die Wüste, wo Gott ihr einen Zufluchtsort geschaffen hatte. Da hörte ich eine laute Stimme im Himmel rufen: Jetzt ist er da, der rettende Sieg, die Macht und die Herrschaft unseres Gottes und die Vollmacht seines Gesalbten. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Galater. Schwestern und Brüder, als die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und dem Gesetz unterstellt, damit er die freikaufe, die unter dem Gesetz stehen, und damit wir die Kindschaft erlangen. Weil ihr aber Töchter und Söhne seid, sandte Gott den Geist seines Sohnes in unser Herz, den Geist, der ruft: Aber Vater. Daher bist du nicht mehr Sklave, sondern Kind. Bist du aber Kind, dann auch Erbe, Erbe durch Gott. Wort des lebendigen Gottes. Amen. Frauen.
Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit fand in Kana in Galiläa eine Hochzeit statt und die Mutter Jesu war dabei. Auch Jesus und seine Jünger waren zur Hochzeit eingeladen. Als der Wein ausging, sagte die Mutter Jesu zu ihm: Sie haben keinen Wein mehr. Jesus erwiderte ihr: Was willst du von mir, Frau? Meine Stunde ist noch nicht gekommen. Seine Mutter sagte zu den Dienern: Was ihr euch sagt, das tut. Es standen dort 6 steinerne Wasserkrüge, wie es der Reinigungsvorschrift der Juden entsprach. Jeder fasste ungefähr 100 Liter. Jesus sagte zu den Dienern: Füllt die Krüge mit Wasser. Und sie füllten sie bis zum Rand. Er sagte zu ihnen: Schöpft jetzt und bringt es dem, der für das Festmahl verantwortlich ist. Sie brachten es ihm. Er kostete das Wasser, das zu Wein geworden war. Er wusste nicht, woher der Wein kam. Die Diener aber, die das Wasser geschöpft hatten, wussten es. Da ließ er den Bräutigam rufen und sagte zu ihm: Jeder setzt zuerst den guten Wein vor und erst, wenn die Gäste zu viel getrunken haben, den weniger guten. Du jedoch hast den guten Wein bis jetzt zurückgehalten. So tat Jesus sein erstes Zeichen in Kana in Galiläa und offenbarte seine Herrlichkeit, und seine Jünger glaubten an ihn. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, es gibt unzählige Mariendarstellungen. Es gibt unzählige Möglichkeiten, wie Menschen sich Maria vorgestellt haben. Es gibt unzählige Varianten von Marienstatuen, Marienbildern. Es gibt die Darstellung, wie wir sie hier in unserer Pfarrkirche in Treffestein haben. Es gibt sie wie die Mariensäule in München. Und eine Darstellung kennen wir aus unserer Aktion Frauen tragen im Advent, die schwangere Mutter Gottes. Aber es gibt auch, und diese Darstellung ist wohl eine der bekanntesten, die Schutzmantel Madonna. Maria ist meist sehr groß dargestellt, aufrecht stehend, ihren Mantel weit ausgebreitet. Darunter stehen Menschen, kleine und große, junge und alt gewordenen. Es stehen darunter Menschen aus allen Ständen, Menschen aller Herkunft, Menschen aller Länder.
Menschen wie Sie und ich. Warum stehen Menschen unter diesem weiten Mantel Mariens? Ganz einfach. Menschen haben sich in ihren Sorgen, in ihren Nöten, in ihren Anliegen der Mutter Gottes anvertraut. Sie haben erkannt, Maria ist ihrem Sohn auch jetzt nahe. Und sie vertrauen darauf, Maria tritt für sie bei ihrem göttlichen Sohn ein. Sie trägt sozusagen die Anliegen der Menschen, egal welche Anliegen, vor ihren göttlichen Sohn. Mit diesen Anliegen habe ich mich heute früh hier auf den Weg gemacht. Vor unserer Mutter Gottes hier in Treffestein liegen ein paar dieser Anliegen. Anliegen, die wir Menschen mit auf den Weg gegeben haben, um sie vor die Mutter Gottes zu tragen. Anliegen, die wir Menschen mit auf den Weg gegeben haben, um sie im Gebet vor Maria zu bringen, die sie dann sozusagen weiter vermittelt an ihren göttlichen Sohn, an unseren Herrn Jesus Christus. Wenn Maria als Schutzmantel Madonna dargestellt wird, wenn Maria ihren Mantel weit ausbreitet, wenn Maria als Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes verehrt wird, dann vertrauen Menschen seit vielen Jahrhunderten bis heute. Dann vertrauen wir auf ihre Fürsprache bei ihrem göttlichen Sohn. Dann wissen wir unsere Anliegen, unsere Sorgen, unsere Nöte bei ihr gut aufgehoben. Und liebe Schwestern und Brüder, jede und jeder von uns, jeder Mensch hat Anliegen, hat Sorgen, hat Nöte. Unter dem Schutz, unter dem Mantel Mariens dürfen wir uns geborgen wissen. Wir dürfen darauf vertrauen, sie, Maria, ist ihrem Sohn, ist unserem Herrn ganz nahe. Aber noch mehr, liebe Schwestern und Brüder, Maria nimmt nicht nur unsere Anliegen an, sondern sie sagt uns auch, was wir zu tun haben. Was er euch sagt, das tut. Was er als frohe Botschaft, als frohmachende Botschaft uns für unseren Weg zu geben hat, das sollen wir annehmen. Das sollen wir tun. Im Vertrauen auf ihn und im Vertrauen auf ihre mütterliche Fürsprache. Liebe Schwestern und Brüder, feiern wir, dass wir alle unter dem Mantel Mariens stehen dürfen und dass wir nicht allein darunter stehen, sondern dass wir vereint sind mit all den anderen Menschen, die sich vertrauensvoll mit ihren Sorgen, Anliegen und Nöten an sie wenden. Amen.
Allmächtiger Gott, an Maria hast du in wunderbarer Weise gehandelt und sie zur Mutter deines Sohnes Jesus Christus gemacht. Sie ist unsere Fürsprecherin, wenn wir nun mit unseren Bitten und Anliegen zu dir kommen. Wir beten für unseren Papst Franziskus, für unseren Diözesanbischof Rudolf und alle Bischöfe und für alle Frauen und Männer der Kirche. Lass das Evangelium immer mehr zum Maßstab ihrer Verkündigung und ihres Handelns werden. Wir bitten dich. Wir beten für die Verantwortlichen in Politik und Wirtschaft. Lass sie aus dem Geist deiner Gerechtigkeit heraus sich dafür einsetzen, dass alle Menschen in unserem Land einen Arbeitsplatz finden und teilhaben an den Gütern dieser Erde. Wir beten für unsere Familien und alle alleinerziehenden Mütter und Väter. Hilf ihnen, außer Kraft des Glaubens ihre Probleme und Schwierigkeiten zu meistern und in Liebe zueinander zu stehen. Wir beten für unsere Pfarreiengemeinschaft und für alle christlichen Gemeinschaften. Gib uns Mut und Fantasie, uns immer neu an deinem Evangelium auszurichten und junge Menschen hellhörig zu machen für den beglückenden Reichtum deiner frohen Botschaft. Wir beten für unsere lieben Verstorbenen. Nimm sie bei dir auf, auch diejenigen, derer sonst niemand gedenkt. Wir beten in einem Augenblick der Stille auch für die Menschen, die uns ihr Gebet aufgetragen haben, und bitten auf die Fürsprache Mariens um die Erhörung unseres Gebetes. Wir bitten dich, Vater im Himmel, du hast uns Maria zur Mutter und Schwester im Glauben gegeben, zur Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes. Lass uns mit ihr den Lobpreis singen auf deine Größe und Herrlichkeit, heute und für alle Zeit und Ewigkeit.
Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, Brot und Wein sind Gaben, die wir aus deiner gütigen Hand empfangen haben und die wir zu deiner Ehre auf deinen Altar gelegt haben. Wir bitten dich, verleih diesen Gaben deinen Segen und hilf uns, dass wir durch die Gerechtigkeit von Jesu Tod und Auferstehung einst das ewige Heil erlangen. Darum bitten wir dich durch ihn, deinen Sohn Jesus Christus, der mit dir lebt und Herr ist von Ewigkeit zu Ewigkeit. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns dann in dem Herrn, unseren Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, für die Erwählung der seligen Jungfrau Maria zu danken und mit ihr das Werk deiner Gnade zu rühmen. Du hast an der ganzen Schöpfung Großes getan und allen Menschen Barmherzigkeit erwiesen. Denn du hast geschaut auf die Niedrigkeit deiner Macht und durch sie der Welt den Heiland geschenkt, deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Amen.
verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, der Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester und Ordenschwestern und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und aller Mitglieder unserer Pfarrergemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie alle auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und ihre jetzt und in Ewigkeit. Viele Kritiker bemängeln, dass wir doch keine Zwischenstation brauchen, sondern uns doch auch direkt an Jesus Christus oder an Gott wenden können. Warum diese Vermittlerin Maria? Denken wir doch an uns selbst, liebe Schwestern und Brüder, wenn wir meinen, wir erreichen beim Chef nichts, dann suchen wir uns doch so eine Zwischenstation, da wir hindrängen können, setze du für uns ein. Mach du was, ich selber schaff's nicht. Maria ist so etwas wie eine Vermittlerin, so eine Zwischenstation. Warum ist sie das? Warum verehren Menschen Maria? Weil sie ihrem Sohn Jesus Christus ganz nahe ist. Weil sie ein unerschütterliches Vertrauen in ihren Sohn und in seinen und ihren Vater hat. Sie hat das Ja, das sie einmal gegeben hat, Gott gegeben hat, durchgehalten. Sie hat in ihrem Leben auf Gottes Führung vertraut. Vertrauen auch wir dieser Führung Gottes und beten wir mit Maria zu ihm, unserem Vater im Himmel. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung,
sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede Jesu Christi ist alle Zeit mit euch allen. Was ihr euch sagt, das tut. Liebe Schwestern und Brüder, so wie ihr alles für uns getan habt, sogar sein Leben für uns hingegeben hat, so sollen auch wir bereit sein, für ihn uns hinzugeben, ihm unsere Zeit zu widmen, ihm unser Vertrauen zu schenken. Er gibt sich uns in die Hand. Aber dieses Vertrauen braucht es, damit wir mit ihm den Weg finden. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele wissen.
Lasst uns beten. Herr unser Gott, du hast uns mit dem Brot vom Himmel gestärkt. Wir danken dir dafür und bitten dich, bewahre uns unter dem Schutz der seligen Jungfrau Maria vor den Irrungen und Verlockungen der Zeit. Mache uns treu im Glauben und lass das Werk unserer Hände gelingen, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, den Sohn der Jungfrau Maria, unseren Erlöser und Herrn. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Zu dir, Mutter Gottes, fliehen und flehen wir in dieser derzeitigen Pandemie, die die ganze Welt so massiv heimsucht. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Dich, Maria, du Hilfe der Christen und Heil der Kranken, du Trösterin der Bedrückten und Betrübten, der Leidtragenden und Leidgeprüften, der Tapferen und Geschwächten rufen wir an. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. In dieser schweren Zeit, mit allen unabsehbaren Folgen, mit allen Ängsten und Schrecken, den bangen Sorgen und offenen Fragen, hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. In den Pflegeheimen, auf den Intensivstationen, in den Krankenhäusern, in den Einrichtungen für behinderte Menschen, all denen, die dort Dienst tun. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Den Pflegekräften und Ärzten, die oft bis an ihre Grenzen gefordert sind und Tag und Nacht kämpfen, um Leben zu retten. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Zu dir, Maria, bringen wir alle, die wir im Herzen tragen, alles, was wir auf dem Herzen haben, all die schlimmen Lebenslagen, alle Fragen, die uns plagen. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. In den Familien, in denen jemand schwer erkrankt ist, in der häuslichen Quarantäne mit all ihren Einschränkungen und Belastungen. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Überall dort, wo viele im Stillen ihre Zuflucht zum Gebet nehmen und alle Not ihren Gott klagen und bitten, ihnen zu helfen beim Tragen. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. In den Herzen und Häusern all derer, die der Verzweiflung näher sind als der Hoffnung, die nicht mehr ein- noch auswissen und am Ende sind. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit. Hilf Mutter der Barmherzigkeit. In den oft verborgenen Ängsten und Sorgen, Bedrängnissen und Anfechtungen, Belastungen und Herausforderungen dieser Notzeit.
Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Den Leidenden und Sterbenden, ihren Angehörigen und den bereits Verstorbenen auf ihrem Weg in die ewige Heimat. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Allen Hinterbliebenen und Trauernden auf ihren je eigenen, langen und mühsamen Wegen, ihren traurigen Abschieden und Verlusten. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Dir, Maria, empfehlen wir alle Müden, Erschöpften und Gehetzten, die von Angst und Furcht besetzten, die unaufhörlich zu dir fliehen, bei dir am Fuß des Kreuzes stehen. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Hilf Maria, es ist Zeit, hilf Mutter der Barmherzigkeit. Der Herr ist mit euch. Der Herr öffnet uns die Augen, dass wir klare Ziele erkennen. Der Herr öffnet uns die Ohren, dass wir mutig auf ihn hören. Der Herr öffnet uns die Herzen, dass wir im Leben umsetzen können, was wir erkannt haben und von ihm hören. Der Segen des Herrn, der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes kommt auf die Fürsprache der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, der Schutzfrau unseres bayerischen Heimatlandes und aller Heiligen, auf euch und auf alle herab, mit denen wir in Liebe verbunden sind. Amen. Gideon sei gesendet,